Löhnhardt und Sebastian Borg. Beide aus. Sie werden Informationen, also der Marius mit dem Sebastian werden gemeinsam Kurzschriftinformationen für das ist richtig gut. Rolle im Rückenflug, tief im Rückenflug über Platz. Das Ganze sinnvoll. Das Alleinisch ist schwierig, aber das hat Harmonie miteinander. Das ist echt eine hohe Schule. Die Jungs müssen dicht beieinander stehen und konsequent und kontinuierlich miteinander klatschen. Das ist die beiden werden angetrieben durch 18 Dezember-Tor. 180 Zentimeter. Was wir jetzt gleich sehen, ist Spiegelflug. Die fliegen übereinander her. Einer Rundflug, einer aufrecht. Und das Ganze das ist wirklich Kunst. Die Schlange alleine ist schon ein schwieriges Manöver. Einer ist schon ausgeschieden. Beide dicht beieinander. Wunderschön. Gerissene Rolle, ohne gerissene Rolle. Also, wenn ich groß werde,
Zuspruch abtrainieren wollen, ist das durchaus möglich, wenn ihr das getan habt. Ja, die Erde hat sie wieder. Vielen Dank, Sebastian Born und Mario Löhnhardt. Dankeschön für einen Synchronumflug mit der X-30 SC. Tolle Vorführung. Wirklich schön.